France Bleu Elsass. France Bleu. Alles, was im Elsass los ist, für ein bisschen spazieren gehen, das erfahren wir auf Ihrem Rheintal-Radiosender. Zum Beispiel in Richewihr, da wird gewandert ein bisschen an dem Wochenende. Wir reden davon mit unserem Gast, der Yves Haas. Bonjour Yves. Bonjour. Yves, ihr kommt von Richewihr oder wohnen ihr? Nein, ich komme von Richewihr. Ja, und ist es gut zu fahren gewesen? Ich bin mit dem Zug gekommen, aber voilà, nein, ist kein Problem. Ja, und erst mit dem Schnee da am besten. Geht schneller. Sind wir sicher, was dann zu uns kommen. Ja. Und an dem Wochenende, ob Schnee liegt oder nicht, wird ein bisschen gewandert, gell? Sowieso. Zwischen ein Parcours von 10 und ein Parcours von 5 Kilometern. Für den Volksmarsch, wie wir organisieren, wir werden davon reden. Welcher Verein organisiert das? Der Fußballverein von Richewihr. Und ihr seid Fußballer? Gesehen. Jetzt bin ich der Präsident vom Fußballclub. Aber voilà, immer noch dabei. Immer noch dabei. Aber was da los ist an dem Wochenende und ein bisschen mehr über den Fußballverein wollen wir auch erfahren. Das werden wir uns erzählen in 3 Minuten. Nach dem Emmanuel Moir, Beau Malheur. France Bleu. France Bleu Elsass. Je me dis que rien ne passe, même au bout d'un moment, qu'un beau jour c'est une impasse et derrière l'océan, que l'on garde toujours la trace d'un amour, d'un absent, que tout refait surface comme hier droit devant. Tu me dis que rien ne sert, la parole ou le temps, qu'il faudra une vie entière pour un jour faire semblant, pour regarder en arrière, revenir en souriant, en gardant ce qu'il faut taire et puis faire comme avant. Je peux seulement te dire, je peux seulement te dire qu'il m'a fallu la peur pour être rassuré, que j'ai connu la douleur avant d'être consolé, qu'il m'a fallu les pleurs pour ne plus rien cacher, que j'ai connu la rancœur bien avant d'être apaisé. Tu ne sais pas encore par cœur, ce que je sais par cœur. Beau malheur. Tu me dis que rien n'efface, ni la craie ni le sang, qu'on apprend après la classe ou après ses 30 ans, qu'on peut dire 3 fois hélas, que personne ne l'entend, comme personne ne remplace ceux qui partent pour longtemps. Tu me dis que vient l'hiver, qu'on oublie le printemps, que l'on vide les étagères, qu'on remplit autrement, qu'on se rappelle les yeux verts, le rire à chaque instant, qu'après tout la voix se perd mais les mots sont vivants. Je peux seulement te dire, je peux seulement te dire qu'il m'a fallu la peur pour être rassuré, que j'ai connu la douleur avant d'être consolé, qu'il m'a fallu les pleurs pour ne plus rien cacher, que j'ai connu la rancœur bien avant d'être apaisé. Tu ne sais pas encore ce que je sais par cœur, ce que je sais par cœur. Tu me dis que c'est un piège, un jeu pour les perdants, que le bateau est en liège et l'armure en fer blanc, que plus rien ne te protège, ou alors pas longtemps, que c'est comme un sortilège d'être seul à présent. Je peux seulement te dire, je peux seulement te dire, pour être rassuré, avant d'être consolé, Beau Malheur mit dem Emmanuel Moir auf francebleuelsass.fr. 10 bis 10. Es gibt nicht nur schreckliche Sorgen, so wie er es da gesungen hat. Es gibt auch gute Sorgen, zum Beispiel der Fußballverein, wie auf Wort, in Richewihr an dem Wochenende, wo ein bisschen spazieren gehen, die frische Luft schnappen und die schöne Landschaft auch entdecken, wenn er nie in der Gegend gewandert sind. Wir werden von der Wanderung ein bisschen mehr erfahren, von der Volksmarsch in 5 Minuten. Aber zuerst wollen wir mit Yves Haas, Präsident vom Fußballverein, ein bisschen mehr über den Fußballverein entdecken, ein bisschen mehr wissen darüber. Spielen Sie gut in Richewihr? Nicht. Bon, voilà. Es ist ziemlich diffizil aktuell. Voilà. Kompliziert. Wir haben ziemlich viel
viele Junge. Das ist schon Jahr schon schön, ja, von den 4. Alle Kinder das nicht selber. Nein, aber wir haben für einen kleinen Club, wenn wir sind, über 60 Junge das Jahr. Das ist wunderbar für uns. Da gibt es Lehrstunden in der Woche zu? Ja, am Mittwoch für die Jungen, am Samstag spielen sie Fußball. Und noch gibt es verschiedene Matches. Wie sind da, welche Klasse machen wir noch da momentan? Momentan sind wir nicht so gut platziert wie der ersten Mannschaft, aber bon, ein peu das geht schon. Das geht schon, es kommt allein. Ja, der Rassinger geht schon verloren, man sagt nichts. Ja, 2-0. Bon. Das geht. Was meint ihr noch? Geht doch Match gesehen? Ja. Ich habe gesehen, ja, ist nicht letzt. Also, ja, da rennen drauf, was das Jahr, gell? Ja. Und alle Spieler vom Racing sind noch eingeladen und dem, wo rennt, vor ein bisschen wandern gehen, gell? Wenn sie wählen, ja. Alle Elsässer. Machen wir nur das Volksmarsch oder organisieren noch eine andere Sache mit dem Nein, wir Fußballverein? organisieren ziemlich viele Dinge. Wir machen ein Festival im Sommer, wo alle Mannschaften von Straßburg, Mulhouse, Saint-Louis, die auch kommen zu Riavik Fußball spielen. Da, ja. 4 Tage in der Woche. Ouais. Et après, on a Weihnachtsmarkt, machen wir. Das macht auch der Fußballverein? Das macht heute der Fußballverein. Wir machen einen Stand von Käufer dort. On fait partie du comité des fêtes avec lui. Voilà, und sonst machen wir viel Festchen und spielen Fußball. Hauptsächlich. Das macht Sinn, ne? Natürlich. Aber ihr organisiert zum Beispiel Volksmarsch am Samstag, da an dem Wochenende. Wir werden ein bisschen mehr darüber erfahren. Mit euch Samstag und Sonntag in alle mitlaufen mit dem Fußballverein. Es ist ein Marsch du Foot. Und was da genau auf dem Programm ist, was wir gut essen können, das wollen wir anverraten. Gell? Für uns Lust gehen, für die Kilometer zu machen, müssen wir ein bisschen wissen, was am Ende, was man sieht im Hafen. Das werden wir erfahren. Hoffentlich. Ja, normalerweise kein Problem. Das erfahren wir mit euch, Yves Haas, in 2-3 Minuten auf francebleuelsass.fr. Aber zuerst Lucie und Valentin Zepfel. Du gibst mir Mühe, sie haben mitgesungen am Gesangwettbewerb Stimmen, organisiert von France Bleu Elsass und Elsassischer Sprachamt. Wir machen es für das 3. Mal dieses Jahr und ihr habt noch Zeit, aber nicht mehr viel, bis am 29. Januar für ihre Maquette schicken. Alle Informationen auf francebleuelsass.fr. Auf France Bleu Elsass gibt's keine Grenze. Der Hand nimmt, der Kummer langsam, sagt sie Zweifel bringt. Dann blieb ich stehen, verloren, war die einsam, bis dass du kommst und streckst mich dann so hin. Du gehst mir mir Sturm und Heil. Du gehst mir mit und ich finde die Kraft. Es gibt kein Ziel, erreichbar ohne Kampf. Und nur mit mir rattet's im Erfolg. Lucie und Valentin Zepfel, Lidl auf Elsassisch. Ihr habt es gemerkt, das ist normal. Ihr seid auf France Bleu Elsass, der erste Radiosender. Da reden wir, wie das Schnabel gewachsen ist. Und Musik mit dem Schnabel gibt es auch. Zum Beispiel dank dem Gesangwettbewerb Stimmen. Schreibe ich in auf francebleuelsass.fr. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch.
France Bleu Elsass où nous retrouvons Jonathan. Bonjour Jonathan. Guten Morgen, Hervé, guten Morgen. On a marqué ein bisschen wandern von der schönen Landschaft entdecken in Richavir, à Richavir, où il y a une marche populaire ce week-end près du navire Zellenberg. Man redet davon mit dem Yves Haas. Yves, wie gehen wir da ein bisschen wandern an dem Wochenende? Gerade durch, hein, voilà. Gerade in unserer Landschaft. Das ist ein Navire. Das ist ein Navire. Ihr habt es gleich erkannt, wie er redet. Ja. Hat es erst tut geht. Ein bisschen kompliziert. Aber du mit dem Hiesel, wo man sieht nicht gut wie hinter. Du ist eine Postkontrolle. Du ist eine Stunde, ja. Und zum Beispiel, wie viele Kilometer gibt es da? Wie viele Strecken? Der normal ist 10,5, zwischen 10 und 11. Und ein Adapté, ich appelle ça un Adapté, 6 Kilometer. Also, da können alle mitlaufen, einfach für die, wie ein bisschen mehr haben. Das ist ein bisschen mehr glatt, gell, die Parcours adapté. So, man probiert es. Es kehrt sich so, es kehrt sich schon einmal. Und wenn wir eben nach den 6 Kilometern machen oder der andere, wie laufen wir ein bisschen rum? Zuerst gehen wir auf Revier ab, auf Navir, da durch. Dann gehen wir auf Zalabarig, Pavla. Pavla ist eine Stunde, wo wir gerade essen, oi. Wenn wir eine große Saal haben, wenn wir in 2 Plätzen essen, in Revier und in Pavla. Und dann gehen wir wieder auf Pavla, gehen wir auf Revier zurück. Kann man zweimal essen, du? Ja, zweimal, 2 Stunden. In Revier haben wir keine große Saal, dann müssen wir zweimal. Das bringen wir auch noch zweimal essen. Ja, was gibt es denn Gutes auf der Karte? Es geht, der Hauptplat ist Bouche à la Reine. Bouche à la Reine, dann haben wir Spaghetti Bolognese. Oh. Ja, Suppe Montbéliard, Suppe, Würstchen, ein bisschen vor allem. Was man warm kriegt, das ist ja, schon ein bisschen kalt an dem Wochenende. Bis 6 Grad will es, glaube ich. Wenn man läuft, hat man kein kalt. Aber natürlich sieht man sich gut an und alles ist vorgesehen für den Parcours, gell? Immer noch der Schild wieder steht, gell? Alles noch gemacht. Ja. Und wer organisiert das, der Fußballverein? Ja, der Fußballverein, ja. Seit wie lange? Seit der 36. Jahr. Und ihr seid dort seit am Anfang, oder? Ja. Und nicht als Präsident, aber ja, immer Fußballer vorher. Und wie gesagt, die Fußballmannschaft, wie gut bekannt ist in der Richavir, weil der Fußballverein wie immer viel Erfolg hat. Ja. Ihr organisiert verschiedene Sachen, das kann man auch sehen, vielleicht auf Facebook. Oui, FC Rigvier. Hoppla, da kann man alles sehen. Es ist ein Marche du Foot. Weiß der Fußball organisiert oder muss man das Fußballkleid anziehen für mitspringen? Nein. Weil der Fußball organisiert. Par la Fédération Française de Sport Populaire. Und natürlich sind immer viel Lied hinter so Veranstaltungen, gell? Ja. Die ganze Benevol, die ganze Frauen, auch die Fußballfrauen, wie auch dabei sind. Was gibt es gut? Gibt es auch Kaffee und Kuchen hoffentlich? Alles, Kaffee, Kuchen, was wir vorher gemacht haben. Voilà, il y a des éclairs, voilà, beignets, il y a tout. Und natürlich, wenn man Fußball will spielen oder ein Junge hat, in der geht von Richavir und man will kommen, kann er auch mal kommen Mittwoch. Für ein bisschen schauen, wie das läuft. Kein Problem. Und den Verein unterstützen. Sowieso. Worauf es das schöne Wetter wird gehen, gell? Wir ruhig. Ein bisschen Schnee wird auch jetzt schon, gell? Sleitschnee. Es wird noch ein bisschen Schnee vielleicht. Man wird es sehen, aber gute Schuhe anziehen und alles wird gerichtet mit dem Fußballverein. Il faudra donc aller à cette marche du foot, cette marche populaire organisée donc à Rigvier ce week-end, samedi et dimanche. Allez-y, für frische Luft schnappen, Hervé. Merci Jonathan, bonne continuation sur francebleuelsass.fr. Pour ceux qui viennent de rejoindre France Bleu Elsass. Aber was nicht der Schnüppe oder der Verräger haben, so wie der RW, mir der Rest gut ansehen, ein Kaschnee ansehen, gut warm, gell? Und noch eine warme Suppe trinken. Ich weiß, man wünsche ich viel Erfolg. Alle Kinder direkt auf den Platz kommen, aber ich schon nicht reservieren, gell? Nein, es ist genügend für alle. Wie ist der Start wieder am Fußballverein? Nein, anciennement Musée Postal, das heißt in Revier même. Aber da werden wir runtergehen an dem Samstag und Sonntag ab Weltzeit? Ab 9, 8. Können alle kommen. Aber da werden wir sowieso alles wieder auf francebleuelsass.fr aufschreiben. Merci, dass ihr gekommen sind. Merci. Das alles kann man noch einmal auf